Zahnpasta. Sehr richtig, sprich weiter, rede es mir aus. Aber du... Ich hab Mama angerufen, sie hat geweint vor Freude. Sie will, dass du ihr Brautkleid trägst. Brüsseler Spitzen. Osgut, ich kann das Brautkleid deiner Mutter nicht tragen. Weißt du, sie und ich, wir sind ganz gut. Wir lassen es ändern. Nein, das lasse ich nicht zu. Osgut, ich will ehrlich mit dir sein, wir beide können überhaupt nicht heiraten. Warum nicht? Warum? Also erstmal bin ich nicht naturblond. Das macht nichts. Zweitens rauche ich, ich qualme den ganzen Tag. Ist mir gleich. Ich habe eine dunkle Vergangenheit, ich lebe seit drei Jahren mit einem Saxophonspieler zusammen. Ich vergebe dir. Du vergibst mir. Ich kann niemals Kinder kriegen. Wir adoptieren welche. Verstehst du denn nicht, Osgut? Ach, ich bin ein Mann. Na und? Niemand ist vollkommen. Ich weiß nicht, dass wir hier60. Ich hab sie Parameter undねぇ carry. Ichopatee. Ich weiß nicht. Johannes, ich bin nervös bin. Vielen Dank.